Staubsaugen mit der Kraft des Wassers. Wirklich jedes Mal, wenn ich einen Film gemacht habe zum Thema Staubsaugen, dann kommt nachher die Reaktion, was ist eigentlich mit Wasserstaubsaugern? Ganz ohne Beutel soll das Wasser hier als Filter funktionieren und alles rausfiltern, was wir nicht in der Luft und Allergiker vor allen Dingen nicht in der Nase haben wollen. Wasser ist wie ein Magnet und Wasser bindet das kleinste Staubpartikelchen und das bereits nach Sekunden. Das Internet ist ganz begeistert von einem ganz bestimmten Gerät. Relativ teuer, kriegt man nur im Direktvertrieb. Und kostet über 2000 €. Ob man die ausgeben muss? 2 Wasserstaubsauger und ein günstiger Beutelstaubsauger. Gecheckt im Labor und im Alltag. Jetzt ehrlich, ich muss jetzt jeden einzelnen Blatt hier aufmachen, um sauber zu machen. Stellt sich natürlich die Frage, braucht man überhaupt einen Wasserstaubsauger oder tut es auch der gute Alte mit dem Beutel? Herzlich willkommen beim Haushaltscheck. Der Haushaltscheck mit Yvonne Willix. Ihr Thema heute: Wasserstaubsauger. Saubere Lösung oder teurer Trend? Sie versprechen, das Zuhause komplett von Staub und Dreck zu befreien und hinten saubere, gereinigte Luft herauszupusten. Wasserstaubsauger setzen dabei vor allem auf Wasser. Selbst winzigste Partikel sollen darin gebunden werden. Das macht sie zum Beispiel auch interessant für Allergiker. Beworben werden vielfältige Anwendungsbereiche. Yvonne hat sich mit 3 Staubsaugern im Gepäck auf den Weg nach Essen gemacht. Auf einer großen Verbrauchermesse fragt sie nach. Ich möchte wissen, was halten denn die Besucher von solchen Wasserstaubsaugern? Wie viel würden sie dafür ausgeben und wie funktionieren die eigentlich? Dafür habe ich 2 Wasserstaubsauger und zum Vergleich einen klassischen Beutelstaubsauger mitgebracht. Dieser kommt von Miele und wurde für 215 € gekauft. Das Gerät hat bei Stiftung Warentest überzeugt. Das Modell tritt gegen 2 Wasserstaubsauger an. Der DS6 von Kärcher für knapp 340 € und ein teures Gerät der Marke Hühler. Kostenpunkt stolze 2190 €. Bekannt vor allem aus Social Media, bietet das Gerät offenbar viele Vorteile. Ich sehe immer nur, wie die Flecken aus Teppichen rausbekommen. Also für die Umwelt ist es wahrscheinlich schon besser. Ja, weil ich das nur nehmen muss. Die Beutel schmeißen ja weg. Hat man weniger Müll. Das ist aber für ältere Herrschaften, die es im Kreuz haben, ist es Schwer, ne? nicht so einfach. Ich weiß nicht, ob ich das könnte. Dann Weil ins Klo. Du musst ja diesen ganzen Pott nehmen und du musst ihn ja auch noch mal halten. Und der hat ja auch Gewicht. Der ist schon sehr schwer. Handlich sind die wassergefüllten Haushaltshelfer also nicht unbedingt. Überzeugt die Saugleistung? Wir präparieren den Messeteppich mit sogenanntem Normstaub und laden die Besucher ein, die Sauger nacheinander auszuprobieren. Schön leicht geht er drüber. Ja, der ist natürlich mega. Kann ich damit auch die Leistung verändern? Also Sie können nicht irgendwie das auf niedrigerer Stufe machen. Das bleibt auf einer Stufe. Wie schneidet das günstigere Gerät von Kärcher ab? Da ist da aber mehr Power hier, ne? Bei dem Kärcher ist mehr Power. Ja. Wenn ich das hier sehe, was der von der Erde aufnimmt, also würde ich sagen, das ist besser. Der fühlt sich an, als wenn er mehr Saugkraft hat wie er. Das hat also meines Erachtens eine stärkere Leistung. Den günstigen Beutelstaubsauger von Miele kennen viele aus ihren eigenen 4 Wänden. Wir hatten, bevor wir eben so einen Akkustaubsauger hatten wir auch so ein Modell. Und da sind Sie zufrieden mit? Ja, sehr. Ja, warum sind Sie zufrieden? Ja, der ist auch gut, der ist handlich, der ist nicht so schwer. Wie sieht es aus? Ist den Messebesuchern ein staubfreies Zuhause mehrere hundert oder sogar tausende € wert? Der kostet 339,99 €. Ja, okay. Wenn er mir die Arbeit vernünftig abnimmt, aber ich finde, er ist sehr klobig. Würden Sie das dafür ausgeben? Nein. Dann frage ich mich, ob Sie für den 2100... Nein. Nee. Niemals. Nee? Nein. Warum nicht? Nein, das ist mir nicht wert. Könnte ich mir nicht leisten. Alles klar. Da würde ich lieber dafür einen schönen Urlaub für machen. Dafür mache ich 10 Tage Basenfastenkur in der Eifel. Nein, die Gesundheit ist viel wert, aber ich glaube, da kann man auch anders gesund bleiben. Auch mit anderen Staubsaugern als mit so einem hochwertigen. Wenn jetzt Allergien wären, würde ich drüber nachdenken, ja.
Insgesamt Zurückhaltung in Essen, wenn es ans Portemonnaie geht. Im Netz wird das teuerste Gerät gefeiert. Grundsätzlich frage ich mich, ob die Preisunterschiede zum klassischen Beutelstaubsauger gerechtfertigt sind. Und warum soll der Staub überhaupt in einem Wassertank landen? Dafür trifft Yvonne einen Fachingenieur für Raumluftqualität, Dr. Andreas Winkens. Er sagt, Staub aus der Luft im Wasser auffangen ist keine neue Idee. Nachgefragt, wieso überhaupt mit Wasser saugen? Wie lange gibt es überhaupt Wasserstaubsauger schon auf dem Markt? Also ich kenne sie seit den 40er Jahren im letzten Jahrhundert. Ursprünglich kommt die Technik aus der Entstaubung unter Tage, damit die Bergleute schneller und besser sehen konnten, wo die Kohle, wo die Flöze sind. Nicht damit die besser atmen konnten, sondern einfach damit der Ertrag höher wurde. Und was war dann der Vorteil von so einem Wasserstaubsauger und ist es bis heute? Zunächst mal ist er bei den etwas gröberen Partikeln sehr gut unterwegs, also bindet diese Partikel aus der Luft. Die Partikel bleiben im Wasser, werden soweit es geht, aufgelöst. Und ich sehe das. Ich sehe das dreckige Wasser und weiß, um dieses Maß habe ich eben den Boden jetzt gereinigt. Immer wieder höre ich von Menschen, die sagen, wenn ich Allergiker bin, Pollenallergie habe, Hausstauballergie, Tierhaarallergie oder sowas, dann sind Wasserstaubsauger das Nonplusultra. Es kommt daher, dass man sagt, zum Beispiel ein reinigendes Gewitter oder ein reinigender Regen, der die Luft beispielsweise von Pollen frei wäscht, das assoziiert man dann mit einem Verfahren, was sich denn innerhalb eines Staubsaugers befindet. Zu Recht? Sehr subjektiv, muss man ganz klar sagen, weil relevante Testergebnisse, die so etwas nachweisen, müssen ja erstmal vorgelebt werden. Da gibt es Standards, wie man sowas machen muss. Und dann kann man sehen, was bei diesen Allergenen wirklich gebunden wird. Was die Sauger tatsächlich können, lasse ich später im Labor testen. Vorher geht es mir aber um den Einsatz im Haushalt. Wie funktioniert das eigentlich? Ist es wirklich so gut? Was kann man am besten machen? Man sucht sich eine nette Familie, die diese Geräte für mich ausprobiert. Und das ist die nette Familie, die Zedis aus Hückeswagen. Mutter Jana, die Töchter Avia und Thea, Sohn Eli und Vater Slava sind bereits erfahrene Haushaltschecker. Familienhund Archie ist letztes Jahr eingezogen. Hier gibt's immer was aufzusaugen. Das perfekte Gerät hat die Familie aber noch nicht gefunden. Aufgesaugt und hingeschaut. Der Alltagscheck. Schön, dass ich mal wieder da sein darf. Jetzt geht es um Staubsauger. Erstmal, was habt ihr überhaupt für Staubsauger im Haus? Also wir haben jetzt 3 unterschiedliche. 3? Nach dem Motto viel hilft viel gibt es hier einen Wischsauger. Der hat auch so seine Macken. Was hat der für Macken? Zum Beispiel, also das eine, der ist jetzt schwer. Das andere, man kommt nicht unter das Sofa mit dem zum Beispiel. Dahin kommt dafür der Saugroboter. Aber man muss alle Stühle hochstellen, alles wegtun und den anlassen. Und irgendwie, wenn was auf dem Boden geblieben ist, was man vergessen hat, dann bleibt das stecken und er macht dann gar nichts. Und wenn man dann weggegangen ist, nach Hause kommt, ist nichts sauber geworden. Deshalb ist der beutellose Akkustaubsauger immer griffbereit. Doch auch der hat Nachteile. Das Akku hält 15 Minuten, so ungefähr. Ja. Und habt ihr auch einen klassischen Beutelstaubsauger noch? Ja, versteckt. Wir haben heute gesagt, den benutzen wir auch nur, wenn irgendwie irgendwo gebohrt werden muss. Und man oder ein Glaszerlicht, ja, dann muss was leistungsstarkes sein. Dann nehmt ihr den. Ja. Das heißt, ihr habt im Grunde genommen 4 Staubsauger. Ihr habt einen Akkustaubsauger, ihr habt diesen Wischsauger, ihr habt den Roboter und ihr habt einen klassischen Beutelstaubsauger mit Schlitten zum Hinterherziehen. Genau. Ja, es wäre super, wenn man einen hätte, der alles kann. Habt ihr schon mal von Wasserstaubsauger gehört? Haben wir schon mal gehört. Ja. Der hat so einen Wassertank auch drin, der saugt. Und also das Einzige, was man dann am Ende tun muss, ist das dreckige Wasser wegkippen. Und dann ist das fertig. Und der kann alles von Polstermöbeln sauber machen und so, wie das kein anderer kann. Ob eines der Trendgeräte die Lösung für das Staubsaugerdilemma ist oder es einfach ein neuer Beutelstaubsauger tut, findet die Familie im Videotagebuch für mich heraus. Dafür probiert sie unsere 3 Geräte von der Messe aus. Und das ist alles im Ultrasaugerpaket. Wasserstaubsauger Nummer 1. Der Kärcher DS6 für 339,99 € mit reichlich Zubehör. Neben der normalen Düse gibt's eine Polster- und eine Fugendüse.
Außerdem Mittel, das dem Wasser zugefügt werden soll, um zu verhindern, dass der Staub im Tank aufschäumt. Ein Filterset ist ebenfalls enthalten. Das hat das teure Gerät von Hyla nicht. Es setzt auf eine Separatorentechnik. Was das heißt, schaue ich mir später an. Für den stolzen Preis von 2.190 € gibt es dafür deutlich mehr Aufsätze. Unter anderem eine normale und eine aktive Düse. Hier dreht sich eine Bürste, um den Schmutz zu lösen. Dazu hat der Hyla noch verschiedene Aufsätze für Polster, Gardinen und Co. Der klassische Miele-Beutelstaubsauger überzeugte die Prüfer bei Stiftung Warentest. Das Zubehör fällt für 215 € kleiner aus. Der Kunde bekommt zur Universal-Bodendüse einen Saugpinsel, 2 Fugendüsen und 2 Polsterdüsen. Ein Satz Filter und Beutel sind auch dabei. 2 der 3 Modelle haben wir bei Händlern bestellt. Den Hyla gibt's nicht im Fachhandel. Für den Kauf ist eine vorherige Präsentation erforderlich. Die gibt es nämlich nur im Direktmarketing. Manche Sachen muss man noch, wie ganz früher, den Vertreter an die Haustür kommen lassen und die dann aufmachen und dann sein Wohnzimmer säubern lassen. Das gucken wir uns gleich mal an. Auftritt Marcello Micati. Normalerweise bildet er Vertreter von Hyla aus. Heute stellt er Familie Zeldis und mir das Gerät vor. Alles, was ich Ihnen jetzt zeige, was hier in diesem Paket ist, hat einen Gesamtwert von 2.190 €. 2.190 € Ja. für einen Staubsauger. Ja. Das ist doch ernsthaft gesagt richtig viel Geld. Hier investieren wir in die Gesundheit. Aha. Wäre es nur ein Staubsauger, wäre es sehr viel Geld. Denn neben dem Einsatz als Staubsauger kann der Hyla laut Vertreter auch als Luftreiniger benutzt werden. Pro Minute reinigt der Hyla 1,6 Kubik an Luft. Das heißt, es werden pro Minute 1.600 Liter Luft angesaugt, durch das Wasserbad geleitet und kommt zu 99,997% frisch gereinigt wieder zurück in unsere Atemluft. Und der reduziert jetzt unsichtbarer mikrofeiner Staub. Das klingt erstmal gut. Ich will aber wissen, ob das Gerät als Staubsauger überzeugt. Eine Besonderheit laut Firmenvertreter, der sogenannte Separator. Dieser dreht sich bei voller Leistung mit ca. 25.000 Umdrehungen pro Minute und trennt Luft von Schmutz. Ist auch wartungsfrei, den brauchen wir nicht abzuschrauben. Ohne diesen Separator bräuchten wir noch zusätzliche Filter. Und dann hätte ich eigentlich genau das Problem wie bei jedem herkömmlichen Staubsauger. Weil Filter, die verschmutzen und nass werden, da haue ich Schimmelspuren in die Luft zurück und das ist gesundheitsgefährdend. Da werden wir nachhören. Im Gegensatz zu herkömmlichen Beutelstaubsaugern oder auch dem Wasserstaubsauger von Kärcher verzichtet Hyla gänzlich auf zusätzliche Filter. Der Staub wird ausschließlich im Wasser gebunden. Den Vorteil aus Sicht von Hyla demonstriert der Vertreter am alten Beutelstaubsauger der Familie. Dieser wird häufig beim Handwerken genutzt und sieht auch so aus. Über den Schlauch geht die Luft ins Gerät hinein. Die Luft allerdings, die muss wieder heraus. Der Schmutz sollte aber im System zurückbleiben. Und die Staubsaugerhersteller, die haben sich dazu was einfallen lassen. Die verwenden hier ein Beutelsystem, welches Poren hat. Poren sind nichts anderes als ganz, ganz feine Löcher. Und wäre der dicht, dann bräuchte man auch keinen Motorschutzfilter. Ja, das ist auch drüben. Aber auch der Motorschutzfilter, schauen Sie mal her. Wie gesagt, das ist ein Baustelle. So. Ist eine Baustellung, ja. Ja. Im Normalfall müsste man so eine Filtertüte mit jeder Anwendung austauschen. Und das würde ganz schön ins Geld gehen und wäre auch nicht nachhaltig. Deshalb macht's auch keiner. Ist auf die verbauten Filter der klassischen Staubsauger wirklich kein Verlass? Und so HEPA-Filtersysteme, was ja die Beutelstaubsauger auch sagen, also die haben da ja extra diesen Filtermotorschutz und da oben noch mal was drüber und so. Ein Filter filtert den Schmutz. Alles, was im Trockensystem arbeitet, hat einen Trockenfilter und ein Filter filtert den Schmutz. Umso feiner der Filter, umso lungengängiger was rauskommt. Also der macht das also noch schlechter für mich? Noch feiner. Der alte Staubsauger kommt in der Präsentation nicht gut weg. Hier fliegt ja auch eine Menge raus. Man hat frisch gesaugt, Stunden später haben wir schon wieder den Staub. Und das ist der größte Schmutzverursacher.
Zu dieser Demonstration lässt sich Yvonne später eine Einschätzung von Raumluftexperte Dr. Andreas Winkens geben. Jede 10, 15 Minuten bräuchte einen frischen Filtersatz, damit ihr immer eine Tiefenreinigung habt. Im Prinzip ist der Staubsauger nichts anderes als eine Bakterienschleuder. Jetzt haben Sie mir nicht Angst gemacht. Jetzt will ich den aber selber gar nicht einschalten. Ja. Ich ehrlicherweise auch nicht. Um zu veranschaulichen, wie schlecht ein normaler Staubsauger arbeitet, baut Marcello Micati das Innenleben eines Staubsaugers nach. Für seine Demonstration ersetzen Tücher, Filter und Beutel. Dazu später mehr. Das Ergebnis? Hier entweicht eine erhebliche Menge an Staub in den Raum. Und das ist das, was wieder zurückkommt in die Atemluft. Das ist das, was wir einatmen, während wir Staubsaugen. Das ist auch das, was wir riechen, schon während wir Staubsaugen. Die Frage an euch, kann das gesund sein? Das will niemand in der Lunge haben. Dank Wasserfilter soll deutlich weniger Staub aus dem Gerät entweichen. Er wird direkt im Wasser gebunden. Jetzt frage ich euch, würdet ihr das Wasser jetzt noch trinken wollen? Natürlich nicht. Das, was der normale Staubsauger hinten herausbläst, bleibt bei uns im Wasser gebunden. Wasser ist wie ein Magnet und Wasser bindet das kleinste Staubpartikelchen und das bereits nach Sekunden. Jetzt machen wir endgültig Schluss mit vorne rein, hinten raus. Nach 6 bis 8 Wochen habt ihr so circa 70–75% weniger Staub. Und tatsächlich soll das mitgelieferte Zubehör dafür sorgen, dass wirklich das komplette Zuhause staubfrei bleibt. Gardinen, Lampenschirme, die Wohnzimmerdecke, einfach alles. Viele Versprechen, die ihren Preis haben. Unser Versprechen? Yvonne findet heraus, ob sie wirklich gehalten werden können. Oh, meine Güte, das ist jetzt ja hochspannend gewesen, weil da ganz viel mit Emotionen gearbeitet wird und ich auch das Gefühl habe, dass Familie Zeldes im Grunde schon fast davon überzeugt ist, dass dieses Hühlergerät das Beste ist, um den Staub zu dezimieren, Wasserstaubsauger technisch gesehen. Trotzdem sollen die natürlich auch noch andere Geräte ausprobieren und dann schauen wir mal, was die dann sagen, wenn die Unterschiede tatsächlich gesehen haben. Ich bin da ganz ergebnisoffen, wenn das nachher das beste Gerät ist, ja, dann müssen Sie 2.190 € in die Hand nehmen. Während Familie Zeldes alle 3 Sauger im Familienalltag unter die Lupe nimmt, bringt Yvonnes Team die Geräte in ein zertifiziertes Prüflabor. Hier wird ganz unemotional nach DIN-Norm geprüft. Zunächst, wie viel Staub wird tatsächlich aufgenommen? Laborleiter Albrecht Liskowski erklärt, wie das geht. Wir nehmen einen Prüfteppich und streuen dort Staub aus. Der bleibt auch nicht lose drauf liegen, das wäre zu einfach für die Staubsauger, sondern der wird dann noch eingewalzt. Das simuliert das Drüberlaufen über den Teppich, wo dann auch mit der Zeit zwischen die Fasern der Staub tiefer reinfällt. Jeder Staubsauger wird in eine spezielle Vorrichtung gespannt, damit alle auf vergleichbare Weise sogenannten Normstaub aufsaugen können. 5-mal geht's für jeden Sauger hin und her. Am Ende wird gewogen, wie viel Staub aufgenommen wurde. Bei den Wasserstaubsaugern gibt es keinen Beutel, doch auch dafür gibt es klare Prüfregeln. Die Wasserfiltersauger kriegen den Schlauch zerschnitten. Dort wird ein extra Staubbehältnis hineingesetzt mit einem Staubbeutel drin. Und dieser Staubbeutel wird dann vor und nach der Prüfung gewogen. Und aus der Differenz sehen wir dann auch, was im Wasserfilter gelandet wäre, aber schon vom Staubbeutel vorher abgehalten ist. Und wie sieht es bei den Gesundheitsversprechen aus? Wie viel Staub blasen die Sauger hinten wieder raus? Die Hersteller versprechen nahezu 100% saubere Luft. Der Partikelzähler hier im Labor zählt jedes noch so kleinste Staubteilchen. Das gucke ich mir später noch genauer an. Vorher noch mal zurück zu Familie Zeldes. Die macht sich erstmal mit allen 3 Saugern vertraut. Das teure Gerät von Hühler ist dank Vorführung schon ausgepackt. Weiter geht es mit dem Wasserstaubsauger von Kärcher für knapp 340 €. Ah, hier ist schon alles drin. Ja, das ist ja sehr praktisch, dass es schon mal drin ja, liegt. Also alles. hier auch. So hat man das Zubehör immer griffbereit. Hier ist noch ein Filter drin hinten. Beim Kärcher gibt's also gleich 3 Filter. Das Wasser, einen auswaschbaren Zwischenfilter und einen HEPA-Filter im hinteren Teil des Saugers. So soll wirklich der ganze Staub gebunden werden. Und wie ist der erste Eindruck vom klassischen Beutelstaubsauger? Sehr leicht. Ich versuch mal. Ja, ist schon. Kannst du dein Zimmer saugen damit? Nach oben tragen? Kriegst du hin? Aber ich glaube, wir müssen den Filter noch reinbauen, ne? Genau.
Auch der Miele setzt auf eine 3-Filter-Technik. Einen Motorschutzfilter, einen Staubsaugerbeutel und einen HEPA-Filter. Dann starten wir jetzt mit dem Testen. Jetzt machen wir den großen Test, den richtig dicken Teppich. Und wir starten mit dem Kärcher. Ist alles schon bereit? Der günstige Wasserstaubsauger von Kärcher macht ziemlich Krach und will den Testteppich gar nicht mehr loslassen. Auch nicht so viel das Ganze mit dem Drehen, weil der Düse sich nicht so gut drehen lässt. Ich sehe das so, als brauchst du richtig Kraft. Ich brauche richtig viel Kraft, außer in den Händen. Ist auf jeden Fall Sauber geworden. Sauber, aber um mich glücklich zu machen, fehlen hier noch 30%. Schafft der Hühler die 100%, eine rotierende Zusatzdüse soll das Handling erleichtern. Das fühlt sich unglaublich einfach an. Ich sehe sofort, dass der Teppich ziemlich schnell sauber wird. Der teure Wasserstaubsauger überzeugt in der Handhabung. Auf der letzten Teppichecke kommt jetzt der Beutelstaubsauger zum Einsatz. Das ist ein bisschen einfacher als mit dem Kärcher. Ein bisschen. Aber er schiebt so irgendwie alles hin und her, ne? Ich schiebe erstmal alles hin und her. Ja, auch hier bin ich mit dem Ergebnis nicht zufrieden. Aber auf jeden Fall sind alle drei definitiv besser als ein Handstaubsauger. Auf jeden Fall besser als ein Roboter. Aber wenn man das perfekt und einfach und schnell haben möchte, dann hat hier mal der Hühler gewonnen. Punkt fürs teure Gerät. Aber wie viel Arbeit entsteht nach dem Saugen? Beim Miele bleibt der Beutel drin. Die Wasserstaubsauger müssen geleert und gereinigt werden. Weiß nicht, das kann man direkt alles in die Toilette auskippen und dann noch ein bisschen abspülen und wieder auskippen. Beim Kärcher muss ein Filter mit Wasser gereinigt werden. Jetzt ehrlich, ich muss jetzt jeden einzelnen Blatt hier aufmachen, um sauber zu machen. Das ist auswendig. Ich meine, wenn es jetzt um sauber machen geht, dann ist doch die Miele besser, ne? Ja. Dann muss man zumindest nicht sauber machen nachher. Ja, das haben wir schon bereits 3 oder 4 Mal gemacht und das ist wirklich nervig. Das gefällt mir den darfst du so nicht reinstellen. Stimmt, der muss noch trocknen. Das heißt, er ist jetzt nicht für die nächsten 4 Stunden einsatzbereit. Ist er nicht. Vielleicht sogar länger, das ist jetzt so eine Art. Naja, aber du saugst ja nicht 3-mal am Tag. Der Filter muss nicht jedes Mal gereinigt werden. Der Hersteller empfiehlt ihn alle 8 Wochen auszuspülen. Der HEPA-Filter des Miele-Saugers hält bis zu 12 Monate. Übrigens, in der Regel sollte ein Staubsaugerbeutel alle 2 Monate gewechselt werden, auch wenn er noch nicht proppevoll ist, um Schimmelgefahr abzuwenden. Jetzt möchte ich von unseren beiden Ingenieuren wissen, was sie zu der Präsentation des Hühler Staubsaugervertreters sagen. Ich sag mal ganz ehrlich, nach dieser Verkaufsveranstaltung habe ich gedacht, boah, Hammer. Wie konnte ich mein Leben ohne diesen Wasserstaubsauger? Und der macht auch noch gute Luft und alles Mögliche. Also es hat mich angesprochen. Konkret, was sagen unsere Experten dazu? Pro Minute reinigt der Hühler 1,6 Kubik an Luft. Das heißt, es werden pro Minute 1600 Liter Luft angesaugt, durch das Wasserbad geleitet und kommt zu 99,997% frisch gereinigt wieder zurück in unsere Atemluft. 1600 Liter Luft pro Minute entspricht etwas unter 30 Litern pro Sekunde. Das sind auch die Luftmengen, die ein guter Kabelstaubsauger etwa aufbringt. Das heißt, Sie könnten einen guten Kabelstaubsauger mit einer hohen Filtrationseffizienz auch als Luftreiniger in einem Raum einsetzen. Was? Das gibt's doch nicht. Unser Beutelstaubsauger filtert so gut, dass er auch als Luftreiniger genutzt werden könnte. Der Zweck dieses Gerätes ist ja, irgendwo Staub wegzuholen, primär aus dem Boden. Sonst bräuchte er ja auch keine Motorbürste für den Boden und dieses ganze Zubehör. Und das ist der Fokus. Was brauche ich? Brauche ich einen Staubsauger oder brauche ich irgendwas anderes, was vielleicht mein Leben verbessert? Das ist der Anspruch, den man dann erhebt. Für mich ist das ein Staubsauger.
Mit einer speziellen Technik. Das ist ein klassischer technischer Begriff. Mit einem Separator scheidet man tatsächlich, differenziert man irgendwelche verschiedenen Arten von Medien. Egal, wo Sie das jetzt einsetzen. Im Falle des Staubsaugens tatsächlich trennen Sie Luft und Partikel voneinander. Ein Zyklon macht das genauso, ist auch ein Separator. Die angesaugte Luft wird in Bewegung gesetzt. Die Fliehkraft sorgt dafür, dass Staubpartikel im Auffangbehälter landen. Familie Zeldis hat eine solche Technik sogar bereits im Haus, bei ihrem Akkustaubsauger. Was ist der Vorteil von der Separatoren-Zyklontechnik? Ich bekomme wirklich sehr gut gröbere Partikel abgeschieden, also weg, in diesem Falle im Wasser gebunden. Und der Nachteil? Der Nachteil ist, dass durch diese Technik physikalisch begründet und auch begründbar ab einer bestimmten Kleinheit diese Abscheidung nicht mehr funktioniert. Also würde man denken, man braucht einen zusätzlichen Filter. Der Mann von Hühler sagt uns aber: Ein Filter filtert den Schmutz. Alles, was im Trockensystem arbeitet, hat einen Trockenfilter und ein Filter filtert den Schmutz. Umso feiner der Filter, umso lungengängiger was rauskommt. Also wenn das stimmen würde, dann wäre ja das Bestreben, so einen Filter möglichst hoch abscheidend für feine Partikel zu machen, immer kontraproduktiv, weil je feiner er abscheidet, so hat er ja gerade gesagt, umso feinere Partikel kommen raus. Genau umgekehrt ist es richtig. Je mehr der feine Partikel abscheidet, umso weniger davon kommt raus. Und so werden Filter ja auch geprüft. Doch das war nicht der einzige Kritikpunkt an weiteren Filtern. Filter, die verschmutzen und nass werden, da haue ich Schimmelsporen in die Luft zurück und das ist gesundheitsgefährdend. Aber das fand ich jetzt eingängig. Also wenn ich normalerweise einen Filter habe, den ich da in meinen Beutelstaubsauger mit reinmache, dann wird der nass, dann fängt das an zu müffeln. Das kennt man ja, wenn man den Staubsauger anmacht und so. Da habe ich gedacht, ja, nee, das stimmt. Dann müssen wir uns erst mal fragen, warum soll ein Filter in einem Trockenstaubsauger nass werden? Wenn ich damit Wasser bestimmungswidrig einsauge, ja. Aber das hat ja nichts mit dem normalen Gebrauch zu tun. Also der Filter wird normalerweise nicht nass. Wenn er anfängt zu müffeln, dann ist dieses Filter zu lange im Staubsauger drin. Das heißt, ich als Anwenderin muss darauf achten, dass ich meine Filter regelmäßig So ist das. Das ist das Einzige, was ich dann bei dem Teil nicht machen muss, weil dieser Separator das von alleine macht und wartungsfrei ist. Der Separator selber ja. Aber das Wasser, was ich ja als filterndes Medium nehme, auch nicht. Das muss ich ja regelmäßig ausschütten. Das muss ich ja auch regelmäßig ausschütten, ne? In einem Beutelstaubsauger ist der Beutel selbst ein zusätzlicher Filter. Im Normalfall müsste man so eine Filtertüte mit jeder Anwendung austauschen. Nein, das stimmt nicht. Wir ermitteln für Verbraucherorganisationen zum Beispiel auch oft die Belastbarkeit so einer Filtertüte, wie er sie nennt, eines Staubbeutels. Und sehen da durchaus, dass es Beutel gibt, die müsste man bei einer normalen Nutzung vielleicht 6-mal im Jahr wechseln. Manche Haushalte vielleicht auch nur 3-mal im Jahr. Und überraschenderweise sieht der Geschäftsführer von Hühler das ähnlich. Demnach ist so ein häufiger Wechsel, 10 bis 15 Minuten, meiner Meinung nach nicht notwendig. Und wie ordnen unsere Experten die Demonstration mit den Tüchern ein? Und dieses System, was er mir jetzt gezeigt hat, ist das denn vergleichbar mit einer Funktionsweise von einem Filter? Gar nicht. Gar nicht. Überhaupt nicht. Ich denke, dass der Test, den wir nach Norm durchführen, dass der wesentlich näher an der Realität ist, als das, was der Herr hier vorführt. Ich denke, wenn er eine richtige Lage von einem halbwegs vernünftigen Staubbeutel genommen hätte, dann hätte er dieses Ergebnis hier nicht zeigen können. Hühler ordnet auf Nachfrage die Präsentation so ein. Dieses System dient lediglich der Visualisierung. Es ist nicht 1:1 vergleichbar. Der Hersteller relativiert also die Präsentation des eigenen Vertreters vor Ort. Was sagt unser Ingenieur für Raumluft? Entscheidend ist, dass man hinterher objektivierbar darstellen kann, ob wirklich keine lungengängigen Partikel da rauskommen. So, ich merke schon, dass er sich jetzt gerade ein bisschen ärgert, ne? Weil da so viele technische Fachbegriffe durcheinander geworfen werden, weil sehr viel mit Emotionen und auch mit Angst gearbeitet wird. Das ist so. Ja, und deswegen haben wir das ja objektiviert. Die Laborergebnisse werden zeigen, wie gut die Geräte wirklich sind. Vorher geht's aber noch mal zu Familie Zeldis und ihrem Alltagscheck. Heute möchten wir noch mal unser Heizkörper staubsaugen. Hühler hat 2 Funktionen, und zwar mit
einem Schlauch werden wir pusten und mit anderem Schlauch werden wir das Ganze aufsaugen. Los geht's, unter strenger Aufsicht. Da kommt schon ein bisschen was runter. Eine ganz schön staubige Angelegenheit. Na, also ein klein bisschen ist da noch drin. Aber im sieht schon Vergleich sehr zu gut aus. Ja. Die anderen Sauger können nicht gleichzeitig pusten und saugen. Vorteil für den Hühler. Nächster Test. Matratze absaugen, um Staub, Milben und ihre Hinterlassenschaften zu entfernen. Diesmal darf das Gerät von Miele starten. Würdest du sagen, da ist jetzt gar nichts passiert? Der hat nichts da ist gesaugt. Nichts rausgekommen, ne? Also wirklich. Der sieht immer noch wie neu aus. Vorteil Wasserstaubsauger, hier sieht man deutlich, was eingesaugt wurde, im Beutel nicht. Das ist auch schon sehr dreckig. Ja. Ja. Das Wasser ist auf jeden Fall dreckig. Also hätte ich jetzt nicht gedacht. Ja. Es Ja, ist ist auf jeden kein Fall was tipptopp drin. sauberes Wasser. Es ist auf jeden Fall was drin, ja. Ja, sowas wie irgendwie, keine Ahnung, so wie Schuppen oder sowas. Hautschuppen, ne? Der Mensch verliert auch eine Menge an Hautschuppen. Auch so ein kleiner Mensch. Ich meine, es ist jetzt nicht so dreckig geworden. Vielleicht kann man Ja, es es ist... aber eher Es so. ist auch nicht sauber. Das Wasser würde ich auch schon nicht mehr trinken wollen. Also, Auch das Wasser im Hühlertank sieht nicht mehr lecker aus. Oh, ist das dreckig. Das ist dreckig. ja, Ja. aber jetzt, Aber ich würde jetzt ziemlich nicht sagen, dreckig wie von Kercher, oder? ja, nicht viel dreckiger als Vollkercher. Also es sieht ziemlich gleich aus für mich, ne? Ja. Das Haus von Familie Zeldis ist dank der 3 Geräte einmal durchgesaugt. Nach 3 Wochen fahre ich wieder nach Hückeswagen. Darf einer der Testsauger einziehen und die anderen 4 Altgeräte ablösen? So, da stehen sie schon, unsere 3. Ich habe ja gesehen, dass ihr die wirklich auf Herz und Nieren geprüft habt. Und will mir jetzt gerne noch mal das Ergebnis abholen. Wie fandet ihr den im Gebrauch? Das ist ein klassischer Staubsauger. Der ist leicht, der tut, was der soll. Und jetzt hast du schon gesagt, der ist leicht? Ja, vom Gewicht her ist er halt der leichteste gewesen. Das ist für mich natürlich ein Vorteil, wenn man irgendwie Treppe hoch, Treppe runter gehen muss. Beim Kercher zieht man zusätzlich zum Eigengewicht noch 2 Liter Wasser hinter sich her. Oh ja. Ja, Oh ja, ist auch also schwer. da hast du ja richtig was Und so wie der fährt, fand ich das auch nicht so bequem, weil er halt hier so ein bisschen breiter ist und ganz oft gegen Ecken geflogen. Und Treppe hoch, Treppe runter? Soll man nicht mit Wasser machen, das haben wir jetzt gelernt und festgestellt. Ach so. Weil Wasser schon aus dem ausgekippt ist auch mal. Ja. Okay. Wo hat ihr euch denn überzeugt? Was fand ihr denn gut an dem? Da muss man länger überlegen. Ja, ich war überzeugt. Ja, als wir die Matratzen gesaugt haben, hat er eigentlich gute Arbeit geleistet. Ja, ne? Bloß er hat jetzt nicht diese Tiefenreihung wie der Hühler, aber wir konnten es sowieso nicht vergleichen. Daher konnten wir nur Verschmutzungsgrad vom Wasser sehen. Ne? Das war jetzt so ähnlich wie bei dem Hühler. Vergleichbare Ergebnisse liefert nur das Labor. Im subjektiven Alltagscheck fiel der Familie aber noch negativ auf. Der hat keine Zusatzfunktion. Und ich habe danach nicht das Gefühl gehabt, jetzt ist endlich wieder alles tipptopp sauber. Auch diese ganzen Nacharbeiten, also wenn man dann fertig ist damit, dass man noch so viel nachreinigen muss, dass er danach nicht so schnell einsatzbereit ist für später. Ne? Also, weil der Filter erstmal trocknen muss, bevor man den wieder verwenden kann. Und auch der Behälter, der hat ja viele Einzelteile, also 3 große Einzelteile. Und wenn du das sauber machst, musst du erstmal Platz finden, wo du das Ganze auslegst. Ja. Es tropfte dann überall. Im Alltagscheck konnte der günstige Wasserstaubsauger von Kercher die Familie also nicht überzeugen. Anders als die günstigeren Modelle wurde der teure Hühler von einem Vertreter präsentiert. Hielt er seine zahlreichen Versprechen? Von der Handhabung auch schwer, oder? Am Anfang fand ich das auch ein bisschen schwer, aber nach einer Zeit habe ich mich schon dran gewöhnt. Und der hat jetzt ja unheimlich viele Versprechen gehabt. Wie sind da eure Erfahrungen? Also unsere Erfahrungen sind sehr gut. Das war für mich jedes Mal ein Highlight, den zu benutzen. Allein schon, dass man hier immer sofort sehen kann,
wie dreckig das Wasser wird. Das heißt, dieser gläserne Tank, der macht schon was mit einem. Ja, das macht schon. Ne? Ja. Und deswegen hat man dann auch Lust, öfters den zu benutzen, um zu gucken, ja, wo kriege ich denn jetzt noch ein bisschen mehr? Ein bisschen so eine Challenge. Ja, okay. Genau. Und auch diesen ganzen Aufsätze, die er hat, die haben wir ja alle getestet und genutzt. Und ich habe nur gemerkt, wir haben zu Hause so viele Stellen, wo ich glaube, ich ohne Hühler nie sauber gemacht hätte, weil ich nicht mal auf den Gedanken gekommen wäre, da den Staubsauger zu nehmen. Auch hier zum Beispiel alles oben. Also wirklich, ich habe hier nie früher sauber gemacht. Ein positives Fazit zum teuren Gerät. Obwohl der Hühler mit 4 Litern Wasser doppelt so viel geladen hat wie der Kärcher, wiegen beide insgesamt knapp 9,5 Kilo. Trotzdem ist die Familie dank umfangreichem Zubehör und gläsernem Schmutzwassertank überzeugt. Aber 2.190 € sind eine Menge Geld. Würdet ihr das ausgeben, das Geld für das Gerät? Also am Anfang war ich wirklich mega skeptisch. Da habe ich auch gedacht, ja, so teuer. Aber im Nachhinein, doch, ich denke schon. Weil wir hatten ja schon so viele eigene Staubsauger, weil wir immer mit dem einen hier oder da nicht zufrieden waren. Und hätte ich früher schon die Möglichkeit gehabt, den zu testen, hätte ich den schon früher da stehen, ehrlich. Weil ich denke mal, das ist jetzt das ist eine Frage, das ist eine Investition bei so einem Staubsauger. Das ist jetzt kein Kauf, wo man sagt, ja, wir brauchen mal einen Staubsauger. Wenn du hier Geld investierst, dann hast du den in die nächsten 10, 15 Jahre und dann kannst du auch was davon erleben und haben. Ne? Ja, und ob sich dieser Preis tatsächlich rechtfertigt, also ob der jetzt auch exorbitant besser saugt und vor allen Dingen auch viel weniger hinten rausbläst als die anderen Staubsauger, die wir getestet haben, das finde ich jetzt raus. Auf dem Prüfstand die Ergebnisse. Ich will wissen, welches Gerät am meisten Staub aufsaugt und welches am wenigsten rauspustet, damit ich Familie Zeldes von unseren Ergebnissen berichten kann. Dafür treffe ich erneut Dr. Andreas Winkens, Fachingenieur für Raumluftqualität. So, jetzt haben wir hier die knallharten Laborergebnisse. Ordnen Sie mir die mal ein. Was haben wir hier rausgefunden? Also hier sehe ich als erstes die Funktionsprüfung, und zwar wie viel Staub wird wirklich aufgenommen in diesem Zusammenhang. Und da habe ich bei dem Hühler eine prozentuale Staubaufnahme, die recht hoch ist, mit 86,1. Das heißt, knapp 86% des Staubes wurde im Test aufgenommen. Nur knapp 14% blieben im Teppich drin. Im Labor wurde die rotierende Bodendüse verwendet. Die soll laut Hersteller besonders viel aufnehmen können. Der Kärcher ist etwas schlechter mit 79,1. Der hat allerdings auch eine andere Bürste, ne? Der hat nicht dieses Elektrobürstchen, genau. das da noch Also der rotiert. Hühler arbeitet mit einer Elektrobürste. Das heißt, ich sage es jetzt mal ein bisschen platter, der kratzt aktiv den Staub aus dem Teppichboden heraus. Und der Kärcher ist da relativ glatt unterwegs. Das heißt, der arbeitet nur in Anführungszeichen mit seiner Saugleistung, macht aber nichts mechanisch Zusätzliches zu dem Luftstrom, um den Dreck aus dem Teppichboden rauszukriegen. Das Gerät von Kärcher liegt damit hinten bei der Staubaufnahme. Er nimmt knapp 79% auf, weniger als der Hühler mit 86%, aber Hühler kriegt nahezu so viel Staub aus dem Teppich raus, wie Miele das mit 87,6 auch geschafft hat. Das bedeutet, der im Vergleich günstige Beutelstaubsauger nimmt im Labor den Normstaub am besten auf. Und das für einen Bruchteil des Preises. Wenn es also nur um die Staubaufnahme geht, lohnt es sich erstmal nicht, zu einem Wasserstaubsauger zu greifen. Doch wie viel Staub fliegt hinten wieder raus? Die Hersteller schreiben so gut wie nichts. Kärcher sagt, die Luft, die den Sauger verlässt, ist zu 99,95% staubfrei. Der hat tatsächlich 99,9, mindestens noch eine 9 mehr oder weniger dahinter, über die gesamte Bandbreite. Das heißt, große Partikel von 6,5 Mikrometern werden nahezu genauso gut gefiltert wie kleine Teilchen mit einer Größe von nur 0,3 Mikrometern. Warum? Der Kärcher hat auch einen Wassertank, hat auch irgendeine Form, wie der das Wasser verwirbelt, aufbereitet, um den Staub zurückzuhalten. Plus, bevor die Luft rausgeht, ein HEPA-Filter. In den Unterlagen ein H13-Filter. Das ist eine normgerechte Klassifizierung eines solchen Filters. Und deshalb muss er auch diese Leistung bringen. Der Hühler hat diesen Filter nicht, verspricht trotzdem 99,9% sauberere Luft.
Das schauen wir uns jetzt genauer an. In dem großen Bereich hier, da macht er 99,9%. Das ist genau das, was Sie gesagt haben. Der kann super gut große Teile abscheiden und im Wasser auch sichtbar machen. Das Werbeversprechen ist, dass auch die kleinsten Teile gar nicht mehr rausgepustet werden, sondern dass auch die kleinsten Teile zurückgehalten werden, damit ich halt gesund bleibe, damit eben nicht meine Lunge, meine Alveolen, da wo der Gasaustausch stattfindet und so weiter, verdreckt werden, ich das nicht einatmen muss. Wir wissen, dass Feinstaub gefährlich ist für die Gesundheit. So ist das. Das ist ein Fakt. Aber bei den kleinsten Teilen hier nimmt der 92,13 auf. Genau. Also nicht 99,997. Nein. Das finde ich jetzt schon mal krass, ne? Weil das ja wirklich eines der Hauptverkaufsargumente gewesen ist, womit die mich eigentlich auch gekriegt hätten. Dass es einen totalen gesundheitlichen Vorteil hat. Das Labor hat betont, bei besonders kleinen Teilchen fliegt sogar fast jedes 10. wieder aus dem Gerät raus. Und gerade das sollte ja laut Hühler nicht passieren. Wasser ist wie ein Magnet und Wasser bindet das kleinste Staubpartikelchen und das bereits nach Sekunden. Jetzt machen wir endgültig Schluss mit vornherein, hinten raus. Unsere Experten haben nach einem normierten Testverfahren geprüft. Hühler schreibt, die angewandte Norm sei nicht geeignet, um die Staubemission des Hühlers zu analysieren. Die hier erwähnten Wasserfilter sind nicht zu vergleichen mit dem Filtersystem des Hühlers, da dieser einen Zentrifugalseparator besitzt. Ein Separator hat zur Folge, dass Aerosole den Hühler verlassen können, die kein Staub sind. Der Vorwurf lautet also, dass Wasserpartikel mitgemessen wurden und so das Ergebnis verfälscht haben. Das weist das Labor zurück und teilt uns mit, das normgebundene Testverfahren garantiert, dass keine Wasserpartikel und Aerosole gemessen wurden, sondern nur Staubpartikel. Bleibt die Frage, wie kommt Hühler auf die beworbenen 99,9%? Das Unternehmen verweist auf ein Prüfergebnis von 2001. Das ist also weit über 20 Jahre alt und es bezieht sich auf das Vorgängermodell. Die Filterung in Höhe von 99,9% stammt aus einer Studie vom Hühler NST, dem Vorgängermodell. Das aktuelle Modell Hühler EST ist durch eine deutliche Innovation im Separator erheblich verbessert. Auch weitere Gutachten zur Luftreinigungsleistung des Geräts können unsere Experten nicht überzeugen. Unser Raumluftexperte Dr. Winkens weist darauf hin, je höher die Abscheideleistung eines Staubsaugers, desto besser ist er für Allergiker geeignet. Also Sie sehen mich ein bisschen ernüchtert. Ich habe jetzt mal weiter gescrollt und zwar zum Beutelstaubsauger. Ja. Also über alle Partikelteilchen, die gemessen werden, die messbar sind, sehe ich, dass der Beutelstaubsauger, der ganz herkömmliche 99,9 abscheidet. Also der Beutelstaubsauger hält das Versprechen, was der Hühler mir macht. Das ist tatsächlich so, weil die modernen Beutel heutzutage haben eine sehr, sehr hohe Abscheideleistung. Die sammeln nicht nur den Staub, sondern die scheiden auch ab. Das sind Filtersysteme. Und dann kommt auch noch mal ein endständiges Filter hinten drauf. Und dann kriege ich tatsächlich, wenn man sich hier diese unendlich hohe Zahl hier anschaut, da bleiben nur noch 13.000 von diesen unfassbar kleinen Partikeln bleiben übrig, die hinten rausgeschmissen werden. Fast 14.000, um genau zu sein. Aber das ist bei so mikrofeinen Teilchen sehr wenig. Zum Vergleich, beim Kercher fliegen rund 630.000 mikrofeine Teilchen raus, beim Hühler knapp 56 Millionen. Wasserstaubsauger kann natürlich fürs Gefühl eine richtig gute Sache sein und kann auch für die Menschen, die gerne sehen wollen, boah, so viel Schmutz habe ich weggemacht, eine super emotionale Sache sein für den täglichen Hausputz. Ich finde es sehr, sehr kritisch, dass bei Verkaufsveranstaltungen mit sehr viel Emotion und vor allen Dingen mit gesundheitlichen Versprechungen geworben werden darf und dass da sehr viel mit dem Gefühl gespielt wird, und zwar mit der Angst und mit der Sorge um die Familien. Finde ich schwierig. In unserem Check hat das teuerste Gerät bei der Familie gepunktet. Bei unseren Experten allerdings nicht. Mich hat am Ende der klassische Beutelstaubsauger überzeugt. Beste Werte und vergleichsweise günstiger Preis. Kostenlose und unabhängige Produkttests und Markenchecks. Abonniert hier, um keine mehr zu verpassen.